Wie gemein Hör Eltern nörgeln, näh, näh Sag nicht frech, ab ins Bett Es ist gemein Nur Killer-Boy-Rats Wissen Schulnerb, wir sind cool Und wenn du aufhörst, immer musst Und ich pack der Fuß Dann sing, näh, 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 näh Na, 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 na Na, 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 na Na, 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 na Na, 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 na Beeil dich, Martin Ich will zum Karate nicht zu spät kommen Was meinst du, lernen wir diese Woche? Tu, hua, hua Keine Ahnung Kinder, ihr tanzt so grazil wie ein Baiser Ein Soufflé wie ein Kartoffelsack Also wirklich, Henry Ich hab eine Überraschung, Kinder Eure Art der Arbeit soll belohnt werden Wir wurden gebeten, eine Aufführung vor der ganzen Schule zu machen Sie meinen, die ganze Schule wird mich tanzen sehen? Mit denen? Ja Ist das nicht wundervoll? Nein Und beugen und strecken Und beugen und strecken Ich werde die schönste Wolke aller Zeiten sein Ich will aber kein Regentropfen sein Ich will bei der blöden Aufführung überhaupt nicht mitmachen Wild, kein Unsinn, Henry Du tanzt doch ganz gerne Du tanzt den ganzen Tag im Haus rum Das ist nicht dasselbe Außerdem will ich viel lieber in den Karate-Kurs gehen Fang nicht wieder damit an, Henry Du machst Ballett, Punkt, aus Aber in Karate bin ich gut Und Ballett kann ich überhaupt nicht Madame Tütü sagt, du musst mehr üben, Henry Sonst siehst du beim Tanzen aus wie ein Elefant Sei nicht so gemein, Henry Kann ich nicht in Karate gehen, Mama? Bitte Zum letzten Mal? Nein, Henry Und jetzt probier dein Kostüm an Ein Regentropfen? Du musst als Regentropfen rumhüpfen? Ja Das sieht bestimmt witzig aus Tröpfchen, Tröpfchen Meinst? Meinst du, dass mich dann alle auslachen, Bert? Die machen sich vor Lachen alle in die Hose Naja, aber es könnte schlimmer sein Stell dir vor, du wärst ne Pfütze Ich muss mir dringend was einfallen lassen Schau mal Linda Ich möchte viel lieber was anderes sein Ich auch Die Blume ruiniert mir die Frisur Und eins Und zwei Und drei Guten Tag, meine lieben Schüler Guten Tag, meine lieben Schüler Beginnen wir gleich mit der Generalprobe Nehmt bitte alle eure Position ein Linda Du warst auch gemeint Oh, ähm Vielen Dank Gut Die Wolken dort drüben Die Blumen da drüben Gewitterwolke da hin Und die Regentropfen hier vorne Und es geht los Leicht wie ein Soufflé, Kinder Leicht wie ein Soufflé Madame, Henry schubst mich Och, und plié Concentration, Laura Denk an ein Gewitter Madame, Henry tritt mich Ferse, Spitze Ferse, Spitze Drehung nach links Und Schön die Arme schwingen Pass doch auf Madame, Henry rampelt uns an Und Pirouette Silenz Das war eine Katastrophe Tut mir leid, Madame Tütü Ich versuche mein Bestes Vielleicht sollte ich lieber nicht auftreten Jetzt hör mal, Henry In meiner Klasse gibt niemand aus Ach, nein? Nein Jeder hat Talent, wenn er an sich arbeitet Und du wirst mit allen anderen auf der Bühne stehen Verlass dich drauf Was mache ich nur, Bert? Mir muss langsam was einfallen Vielleicht wird die Aufführung ja so mies Dass du da überhaupt nicht auffällst Das ist es Genau Bert, ich muss mir dein Karate-Anzug ausleihen Hey, äh Danke Was habe ich denn gesagt? Keine Ahnung Oh, mir ist ganz flau im Magen Meine Mutter habe ich schon gesehen Wir sind Wolken Wir sind Wolken Und wir sind die besten Wolken, die es gibt Kommt jetzt, Kinder Es wird Zeit, eure Kostüme einzuziehen Jetzt wird es Zeit für mein Kostüm Oh, ich hoffe, Peter ist nicht zu nervös Und ich hoffe, Henry tanzt nicht aus der Reihe Auf eure Plätze, Kinder Beeilt euch Wo ist Henry? Herzlich willkommen zu unserem Ballettabend von Madame Tütü Mit ihrer Anfängerklasse Wir freuen uns alle auf ein neues Stück mit dem Titel Ich höre ein Gewitter Oh, sieht Peter nicht entzöckend aus? Ich kann Henry nirgends entdecken Tanzt, tanzt! Wir müssen einfach improvisieren Wie siehst du denn aus? Naja, wenn es kracht und donnert, muss es auch einen Blitz geben Halt! Du bleibst hier stehen Rühr dich ja nicht vom Fleck Und versuch bloß nicht zu tanzen Aber hier sieht mich doch niemand Ja, ganz genau Ha, geschafft! Karate-Unterricht, ich komme! Oh jee Henry Oh jee Oh jee Henry Begleitet, Henry Danst einfach irgendwie mit Los geht's! Los geht's! Ja,我是 Los geht's! Van die Das war's für heute. Tja, also das war sehr experimentell und sehr modern. Ja, äußerst modern. Oh, du warst super, Henry. Ja, und du warst auch kein so übler Wolkenzwerg. Oh. Das war das Coolste, was ich jemals gesehen habe. Du solltest mit uns in Karate gehen, Henry. Vielleicht mache ich das, Alf. Wäre gut möglich. Und ich habe keine Ahnung, wo diese Musik auf einmal herkam. So etwas peinliches. Überhaupt nicht. Toll gemacht, Henry. Scheint, als hättest du die Aufführung gerettet. Hm, ja, Henry. Scheint tatsächlich so. Und, weißt du was, Henry? Ja? Madame Tütü hat vorgeschlagen, dass du ab jetzt zweimal die Woche in ihren Unterricht gehst. Ach, er ist ja so talentiert. Heute noch als Blitz auf der Bühne und schon morgen als... Als Stangenbohne? Als Stangenbohne? Nein!